Aber mein Herz hat sich für Christian entschieden. Magst du so leid? Frida, ich bin da nicht böse wegen deiner Entscheidung. Ich hoffe, dass du deine Entscheidung nie bereuen wirst. Ich wünsche dir auf deinem Weg mit Christian noch das Beste. Mach's gut, Frida. Wir tanken dafür. Wir tanken dafür. Wir tanken dafür. Was will man machen? Das Herz von Frida hat sich so entschieden. Dann muss man das akzeptieren. Das ist halt ... ... ein Stück Hoffnung zerplatzt. Bis zum nächsten Mal.